So haben wir mal noch eine gute Runde. Eine, die fägt. Ja, so wär's noch, ja. Wir müssen einfach nachher über die Scheißbrücke. Ja, falls wir müssen, das ist einfach scheiße. Sonst fahren wir nicht über die Klippen. Ja, würde ich auch sagen. Über Das Klippen ins Wasser Schwimmen. Und dann schwimmen, ja, das geht. Ja. Überleben wir das? Ich weiß es nicht. Das Problem ist mir, wenn wir irgendwo anhängen, die Klippen, das wäre ein bisschen blöd. Aber sonst, glaube ich, rausjumpen ins Wasser rein sollte gehen. Sonst wissen wir es. Perfekt, ja. Ja, also. Was meint ihr, über jumpen? Ja, Anlauf, Dann versuchen wir es mal. Vollgas. Wo ist das nicht schlecht? Vorne. Alter! Oh, Oh, wie knapp, was es war. Alter! Stimmt, es hat ja noch Strand. Ja, ich hab gedacht, gerade am breitesten Strand ausgesucht. Ja. Nice. Braucht jemand noch irgendetwas zum Täuschen oder so jetzt? Ja, hast du Pikachu? Gascho! Ich wollte mit Fußballkärtchen kommen. Okay, gerade auch. Welche Waffe hast du doppelt? Nice. Ja, die ist mehr wert, da musst du mir zwei geben. Ja, genau. Ja, oh ja, genau. Okay. Bei uns war es immer so gewesen, die hat niemand in jeder Schule, also muss man mehr geben. Ja, noch mehr 9er Muni. Braucht irgendjemand? Führung jetzt. Nö. Da hat es auch Häuser, what the hell? Ja. Ah, oh, da sind Leute. Das sind Leute, das sind Ja, Leute. hat Leute, hat Leute. Beim zweiten Haus hinten dran. Ja. Ich gehe links. Beim weiter entfernten Haus. Ja, bei dem rechts. Er steht jetzt da rechts, jetzt ist er wieder rein. Ja, Oh, siehst du, ich bin lang. Nein, ist rein. Fuck. Er ist rein. Nein! Sauber, Leute. Ach, grad fertig gekillt, ey. Oh, der Fixer, ey. So, in der Hütte ist einer, ich bin da down, hä? Ja, Ja. so ist Es ist ja die Tür aufgegangen. Ah, kommst du zu mir? Text schaust rechts, ich schaue links. Jo. Das ist im Du musst Hinterhaus etwas drin. rocken. Ich habe 1-3, sollte schon gehen. Dann können Das wir ist nachher im looten. Hinterhaus. Ich habe noch eins, ich habe noch eins. Ja, wir dann schnell die killen, dann regeln wir. Also ich bin jetzt gerade ready, Jungs. Ah, da ist einer am Boden. Wo? Nein, ist gut, ist tot, der war am Boden gewesen. Wer hat die Smoke gerührt? Ich. Sie. Ah, okay. Ich. Wo ist der andere? Da innen ist niemand, da ist nur in einem Haus. Im ersten Haus war niemand gewesen. Aufraumkommando. Ah, da bei mir. Oder? Habe ich es gerade gehört? Oh, Da drinnen. Sorry, Rocco. Anne. So, ich habe dir noch einen in den Rücken geschossen. Schon gut, schon gut. Gerade ungünstig gewesen. Ist gerade tot gewesen, hä? Ich hab doch gedacht, ich hab's gehört. Hey. Hey, hinter der Tür. Apropos. Wie definiert ihr close? So, dass ich drauf sprayen würde. Ja. Ah, so close sogar. Ja. Würde ich auch sagen. Ich habe mir letztes Mal überlegt, sogar schon fast so ein Viert, also so ein Kasten wäre, ist für mich schon close. Ja, für mich ja. Ich sehe, wo ich Ja, hinschaue. es kommt voll auf den Kontext drauf ab. Ja, aber ich Genau, es meine, wenn ich jetzt sage, hey, mein Gegner close, Die schaue ich sofort dass jeder zu weiß, dir. wie close. Ja Dann gut, schau wenn die ich Gegner dir. close sind, dann sind sie einfach in der Nähe. Also dann sind sie nicht direkt vor dir, sonst würde ich schießen. Ja, quasi, wenn ich Also- dich anschaue, dass ich sie auch sehen würde. Irgendwie so etwas. Aber ich meine, wenn jetzt einer sagt, close bei mir und du bist andere Seite, dann ist es für dich ja weit. Ja. Also Aber die Frage ist halt, Ja, ihr aber werdet jetzt sicher ich noch sehe close ja- gegenüber mir zumindest. Ich sehe ja. Beispiel. Wo Also so wie du wir bist, jetzt sind, bei jedem wäre es close für alle. Ja. Ja. Eben. Und das ist genau der Viertel, also der Viereck, wo ich meine. So meinst du. Ja. Dass man sagt, close ist also maximal das und sonst sind es weit. Ja. Schon so, ja. Und das wären also 100 Meter. Und so kann man sagen, lueg, sie sind die Hälfte von dem. Wenn wir schon wieder beim Führen. 50 sagen, Meter halb close. Oder halb close. Moven wir führen. Ich bin schon drin. Ja. Und das gefällt mir nicht, hey. Weil ich bin hier hure open eigentlich. Ich gehe einen nach links. Ah, hallo. Da kann ich noch mal einen nach links. Ah, hier kann ich nicht zielen, Das wenn ich am gefällt Hügel mir bin. nicht. Ey. Nein, das gefällt mir gar nicht. Oh. Ja. Ja. Auf uns? Nordwest, ja. Oh. Ja. Ja. Nein, das ist Norden. Komm zu mir, komm zu mir. Sollte ich können holen. Ja. Wo ist es gewesen? Fast von den Such's. Häusern, würde ich sagen. Ja, so ungefähr Häuser, ja. Richtig Häuser. Ah, unter mir, links von mir. Das ist jetzt close. SE. Lernen rauf. SE. Oh. Oh boy. Ich habe sie schon verloren. Ich höre seine Schritte. Ich lege ab. Liege ab. Oh, ich sehe ihn. Ja, ganz close jetzt. Da seid ihr erfolgreich. Wir sind gerade voll in der Schlussphase. Ja, weiter unten Oh. sind sie auch. Bin ich still. Schon wieder Schmeißen hure den Smoke in ihre Das ist- Richtung. Süden, Leute, Süden. Au. Also neben Norden. Ich habe das Gefühl, da kommt dann irgendwann einfach noch. Ah, jetzt Ah, ich sehe den von anderen. Ich sehe ihn. Ich habe Ja, ihn ich genockt. sehe ihn, Ich habe ihn Dex. genockt. Siehst du ihn? Ja. Ich bin Dex, rausgekommen. bist du safe? Ich will nicht sagen. Nein, ich kann ihn im Blick. Wenn ich meinen Rücken habe, dann kann ich ihn holen. Ich habe sie, Leute. Das ganze Dex Team holen. weg. Die Zone ist andere Seite. Hast du Heal? Ja, noch eins. Aber Ja. kein Helm mehr. Hab mich. Ich sehe ihn. Versucht zum Fuck. Hanna? Ja, shit. Ungünstig. Was machst du? Ich krieche in die Zone. Ich hätte noch einen 19 Smoke Sekunden. sonst für uns, wenn wir noch etwas machen. Leute, ich renne open jetzt auf den Baum 2 in der Mitte. Okay, aber es ist nur einer. Es sind noch Ja, aber ja. zwei. Aber wir müssen ich rein. bin Oh. Habe ich genockt. Hinter dem Nice. Baum, wo du gesagt hast. Super. 4 Ich Sekunden. glaube, ich weiß, wo der andere ist. Ist er dort? Nein, er ist nicht dort. Ah, ja, genau. Nice. Alter! Meine Reaktion jetzt gerade. Ich habe meine, alles. der ist irgendwie in einem weiteren Er Baum war gewesen. einen Meter vor mir gewesen. Ja, ich habe ihn gar nicht gesehen. Und ich ziele bei den Bäumen. Alter. Ich habe vorher übrigens das ganze Team ausgeschaltet. Ja. Oh Gott. Ja gut, ich habe diesen Sniper hinten, der den Dex verwünscht hat, das Titel nun beschäftigt, dass er uns nicht hat können in den Rücken fallen. Also, ja. Der zeigt das halt einfach nicht an auf dem Scoreboard. Ich hab gedacht, das wär's. Aber leider bin ich dann weggesagt. Ja, Sorry, sagt Dex. ciao YouTube. Ciao YouTube. Tschüss YouTube. Ciao, ciao. Hallo YouTube, habt ihr gewonnen? Ja. Was ist das für eine Frage? Gratuliere, Jetzt ist das ganze was? Video kaputt gemacht. Egal. Also nochmal von vorne.